Entdecken Sie Ormana und seine berühmten Knopfhäuser, traditionell und einzigartig. Erleben Sie die magische Goldwiege-Höhle mit ihrem kristallklaren Wasser. Besuchen Sie idyllische Bergdörfer und spüren Sie das ursprüngliche Leben. Mit etwas Glück sehen Sie frei lebende wilde Pferde in der Natur. Genießen Sie die großartige Naturlandschaft und weite Ausblicke. Das beeindruckende Taurusgebirge macht diesen Ausflug unvergesslich. Ormana Naturpur mit Happy Funny Tours.